Ich war mal ein einfacher Junge aus dem Kohlenpott, der seinen Gegnern komplizierte Knoten in die Beine spielen konnte. Limbuda auf dem rechten Flügel hat den Ball behalten, an zwei Mann vorbei. Links antäuschend rechts abgehen. Hat die Leute von Sitzen gerissen mit den technischen Fertigkeiten. Reinhard Stanley Buda, aufgewachsen im Gelsenkirchener Arbeiterviertel Haferkamp. Man ist zwar auf Schalke gewesen, aber man wollte Stan gucken. 1965 wechselt der Dribbelkönig zu Borussia Dortmund. Ein Jahr später schlägt seine große Stunde. Jetzt hat der Libuda die Chance. Der Ball. Das 2:1 gegen Liverpool in der Verlängerung. Libudas 30 Meter Bogenlampe beschert dem BVB den Europapokal, der Pokalsieger. So ein schüchterner Mensch. Ja, aber ein Riesenfußballer. Der auch in der Nationalelf zum entscheidenden Mann wird. Libuda schießt das 3:2. Und löst damit das Ticket für die WM 1970. Alleine geht er los, schüttelt sie alle ab, die ihn jagen wie einen Hasen. Er hat mal gespielt wie ein Weltmeister. So Rudi Assauer. Und dann war er wieder Hausmeister. Ein launischer, ein genialer Rechtsaußen. 1971 der Bundesliga-Skandal. Libuda, längst wieder bei Schalke, lässt sich für eine Niederlage seiner Mannschaft gegen Bielefeld mit rund 2300 D-Mark schmieren. Ich habe mich so geärgert darüber, ne? Dass ich da überhaupt mitgemacht habe. Ne? Ich war damals der Kapitän auch noch. Ich wollte ja gar nicht. Der DFB sperrt ihn auf Lebenszeit. Libuda wechselt in die französische Liga zu Racing Straßburg, wird schließlich begnadigt und kehrt nach Schalke zurück. Doch der Bestechungsskandal steckt ihm in den Knochen. Habe ja auch keine richtige innere Kraft mehr gehabt. Und dann geht fast alles schief. Seine Karriere endet abrupt. Er verfällt dem Alkohol, verliert sein ganzes Vermögen, ist zeitweise auf Arbeitslosenhilfe angewiesen. Seine Ehe zerbricht. Mit 52 Jahren stirbt Reinhard Libuda an einem Schlaganfall, einer der besten deutschen Fußballer aller Zeiten. Wie hieß es damals völlig zu Recht? Keiner kommt an Gott vorbei, außer Stanley Libuda.